It got them the song Iris von The Goo Goo Dolls. Alternative Rock aus den USA. Los geht's! Servus Freunde der gepflegten Gitarrenmusik und herzlich willkommen bei Haki-san. Ich bin Haki. Schön, dass ihr da seid. Die Goo Goo Dolls sind ihr Name angeblich von dem Spielzeug mit demselben Namen. Ist doch glatt, oder? Der Song Iris ist ein klassischer Love-Song und wurde 1998 für den Film Stadt der Engel geschrieben. Außerdem ist auf dem Album Dizzy Up The Girl zu finden. Mit dem Song und dem Album schaffte die Band ihren kommerziellen Durchbruch in Amerika und Europa. Hören wir also mal rein. Ich würde für immer aufgeben, um dich zu berühren, weil ich weiß, dass du mich irgendwie spüren kannst. Du bist im Himmel so nah, näher als ich es jemals sein kann. Und ich will jetzt nicht heimgehen. Wenn man an den Film denkt und an die Textzeile And I'd give up forever to touch you, heißt es ja nicht nur Ich würde für immer aufgeben, um dich zu berühren, sondern bezogen auf den Film kann man es auch so interpretieren, ich würde das für immer aufgeben. Also als Substantiv. Also die Unsterblichkeit, denn die Engel im Film sind ja schließlich unsterblich. Einer der Engel verliebt sich in eine Frau und möchte für diese ein Mensch werden. Er gibt also die Unsterblichkeit auf. Cause I know that you feel me somehow. Hier wird wieder die Frau angesprochen. Die Menschen können die Engel nicht sehen, aber sie können sie spüren in manchen Situationen. Und der Engel hofft, dass sie ihn spüren kann. Dass sie weiß, dass er da und sie nicht allein ist. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. Er ist zwar ein Engel, aber er ist dennoch auf der Erde und begleitet Sterbende auf dem Weg zum Himmel. Hat aber selber nie die Chance, im Himmel zu bleiben, weil sein Job liegt zwischen den Welten. And all I could taste is this moment. And all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't want to miss you tonight. Und alles, was ich schmecken kann, ist dieser Moment. Und alles, was ich rieche oder atmen kann, ist dein Leben. Wenn es früher oder später vorbei ist, will ich dich heute Nacht einfach nicht vermissen. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your life. Alles, was ich schmecken kann, ist dieser Moment. Alles, was ich rieche oder atmen kann, ist dein Leben. Das ist wieder ein Hinweis auf den Film. Die Engel können weder schmecken noch riechen. Also alles, was der Engel wahrnimmt, ist der Moment und das Leben der Frau, welches er ein Stück begleitet. When sooner or later it's over, I just don't wanna miss you tonight. Damit ist nicht unbedingt die Beziehung gemeint, die früher oder später vorbei ist, sondern das Leben, welches zumindest für den Mensch früher oder später endet. Unter welchen Umständen auch immer. Im Film ist der Engel gerade ein Mensch geworden. Dann kommt seine Liebe bei einem Unfall ums Leben. Für die er alles aufgegeben hat. Für die er sterblich geworden ist. In dem Fall findet das Glück ein früheres Ende als gedacht. Und der Mensch gewordene Engel muss mit seinem Schmerz und seiner Trauer allein zurechtkommen. Und ich möchte nicht, dass die Welt mich sieht. Denn ich glaube nicht, dass sie es verstehen würde. Wenn alles gemacht ist, um kaputt zu gehen, möchte ich nur, dass du weißt, wer ich bin. Anfangs habe ich noch überhaupt keine Verbindung zum Film gehabt und habe an den Film überhaupt nicht gedacht. Es klang für mich zunächst nach Schüchternheit, Verlegenheit und Unsicherheit. Ich möchte mir keine Blöße geben, so nach dem Motto. Ich möchte mich nicht blamieren vor der Welt und vor anderen Menschen. Wenn man verliebt ist, macht man manchmal halt Blödsinn. Oder verhält sich peinlich. Macht sich zum Affe. Aus Liebe. Und deshalb möchte ich nicht, dass ich dabei beobachtet wird. Und die Welt mir sieht, wie peinlich ich bin. Jedenfalls dachte ich, dass der Sänger das so sieht. Er singt zwar, dass er nicht glaubt, dass andere Menschen es verstehen würden. Derweil Gott ist jedem so, der verliebt ist. Jeder macht sich irgendwie zum Affe. Jeder macht irgendwelche peinliche Sachen. Aus Liebe.
Er tut so, als wäre er der Einzige, der sowas macht oder dem so Gott. Der Weltgott ist jedem so. Warum sollte es ausgerechnet ihm anders gehen als jedem anderen auf der Welt? Das ist das Widersprüchliche drin, dass es bei euch selber komplett anders ist als bei alle anderen. Euch selber kommt man sich dann besonders peinlich vor oder hat Angst, selber noch viel peinlicher zu sein als alle anderen. Wenn alles gemacht ist, um kaputt zu gehen oder von vornherein kaputt zu sein, möchte ich nur, dass du weißt, wer ich bin. Das heißt, für ihn gibt's nichts Perfektes. Alice hat irgendwelche Makel und Sollbruchstelle. Alice ist irgendwie irgendwo kaputt. Ob es jetzt körperlich ist oder emotional und psychisch. Jeder hat irgendwie einen Makel oder einen Schaden davor tragen. Jeder hat ein vergangenes Leben, wo nicht nur Gutes passiert ist und wo Narben zurückgeblieben sind. Auf dem Körper oder auf der Seele. Und deshalb möchte er nur, dass sein Gegenüber ihn kennenlernt und erfährt, wer er ist, was er für ein Mensch ist. Um zu verhindern, dass das Gegenüber enttäuscht ist oder dass man Angst hat, dass das Gegenüber enttäuscht sein könnte, wenn man irgendwas zuvor verschwiegen hat und das dann rauskommt. Wie schon zuvor erwähnt, habe ich die gerade beschriebene Gedanke zum Refrain alle aufgeschrieben, bevor ich den Film erneut angeguckt habe. Besser gesagt, bevor ich auf den Film überhaupt gekommen bin und mir die Verbindung zwischen Film und Songtext förmlich ins Gesicht gesprungen ist. Mehr dazu aber später. Und du kannst nicht gegen die Tränen ankämpfen, die nicht kommen. Oder der Moment der Wahrheit in deine Lüge. Wenn sich alles wie im Kino anfühlt. Ja, blutest du nur, um zu wissen, dass du lebst. And you can't fight the tears that ain't coming. Man kann keine Tränen bekämpfen, die nicht da sind. Engel können nicht weinen, weil sie die Empfindung wie Trauer und Schmerz nicht kennen. Doch der Engel im Film fängt ja schließlich an, etwas zum Fühlen und ist eben nicht so emotionslos wie all die anderen Engel um ihn rum. Das heißt, der Engel fühlt etwas. Und obwohl er nicht weinen kann, weint er innerlich und empfindet schon bevor er Mensch wird, sowas wie emotionaler Schmerz. Or the moment of truth in your lies, wenn dir endlich klar wird, dass dein Dasein mehr zu bieten hat, als dir seither bewusst war und du dich in all der Ewigkeit selber belogen hast und für dich die Wahrheit jetzt eine andere ist. When everything feels like the movies, wenn man denkt, man ist im falschen Film, weil ihm klar wird, das kann doch nicht alles wahr sein. Yeah, you bleed just to know you're alive. Du blutest nur, um zu wissen, dass du lebst. Wenn der Engel fällt und auf dem Boden aufschlägt, wird er zum Menschen. Er blutet und hat Schmerzen und weiß dadurch, dass er jetzt ein Mensch ist. Und nimm mir unsterblich, denn vorher hat er die Empfindung an Sinneseindrücke nicht gehabt. And I don't want the world to see me, because I don't think that they'd understand. Im Film sind die Engel für die Menschen unsichtbar. Es sei denn, die Engel wollen, dass sie gesehen werden. Aber der Sänger singt, dass er genau das nicht möchte. Er möchte nicht gesehen werden. Das ist auch wieder eine Parallele zum Film. Die Engel im Film können die Gedanken der Menschen lesen, sprechen jede Sprache und hören bei jedem Sonnenauf- und Sonnenuntergang dem himmlischen Chor zu. Dabei stehen sie an bestimmte Plätze, auf Hochhäuser oder am Strand und schaue zum Horizont, auf der Sonne auf oder Sonnenuntergang. Keiner kann sie sehen. Sie sind unsichtbar. Bei allem, was die Engel können, gibt's auch was, was sie nicht können. Sie haben keinerlei körperliche Empfindungen. Sie können nicht riechen und nichts schmecken. Und eigentlich auch nichts fühlen. Und trotzdem verliebt sich einer von ihnen in den sterblichen Menschen und entschließt sich darauf hin, ebenfalls sterblich und ein Mensch zu werden. Und stürzt sich vom Hochhaus. So ähnlich wie der Hanne auf dem Bild. Landet unten auf der Straße, blutend und schmerzerfüllt. Doch er weiß, er ist am Leben. Er empfindet zum ersten Mal etwas, wie Schmerz. Also durch seinen freien Wille, indem er sich entscheidet, dass er ein Mensch sein möchte,
und sich vom Hochhaus stürzt, wird er ein Mensch. Vorher wusste er nicht, dass er sowas wie ein freier Wille überhaupt hat und selbst entscheiden kann. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. Der Film nimmt einen sehr tragischen Verlauf, weil die Frau, in die sich der Engel verliebt, einen Unfall hat und stirbt. Und der gerade Mensch gewordene Engel muss jetzt lernen, praktisch ohne sie zum Leben und klarzukommen, mit dem Schmerz und mit der Trauer. Er ist dennoch glücklich, weil er die Entscheidung getroffen hat. Lieber ein einziges Mal den Duft ihrer Haare zum Riechen, einen Kuss ihres Mundes oder Berührung ihrer Hand zum Spüren, als die Ewigkeit ohne des Alles. ChatGPT sagt dazu Folgendes. Der Song handelt von Liebe, Verletzlichkeit und dem Verlangen, gesehen und verstanden zu werden. Also ich muss sagen, da liegt ChatGPT gar nicht so falsch. Und ich finde es ziemlich gut zusammengefasst. Gehen wir jetzt mal ein bisschen auf das Video ein. Im Video befindet sich der Sänger zuerst auf einem Turm oder Hochhaus. Jedenfalls ist der Raum rund und er kann ringsrum durchs Fenster hinausschauen. Außerdem sind ringsrum seltsame Armaturen aufgebaut, die aussehen wie Teleskope, durch die der Sänger von The Goo Goo Dolls durchschaut. Jedoch nicht nach oben in den Himmel, in die Sterne, wo Teleskope normalerweise hinzeigen, sondern nunter auf die Erde, zu den Menschen. So als wäre er einer von den Engeln aus dem Film und würde die Menschen beobachten. Man merkt, dass der Song für den Film Stadt der Engel geschrieben wurde. Der zweite Standort der Band im Video ist mitten auf der Straße, in einem dunklen Tunnel. Ab und zu fährt ein Auto vorbei, ansonsten steht die Band allein da. Am Ende des Tunnels sieht man Licht, also das Licht am Ende des Tunnels, was das Ende vom Leben und der Tod symbolisiert, der auch im Film sehr präsent ist. Weil die Engel im Film auch sterbende Menschen begleitet, damit die der Weg in den Himmel findet. Also auch hier eine Parallele zum Film. Im Video steht der Sänger auch ab und zu in manchen Szenen draußen im Freien, oben auf dem Turm, vor dem Fenster und schaut vom Hochhaus oder vom Turm runter in die Tiefe. So als würde er demnächst springen wollen. Was wiederum eine Parallele zum Film ist. Weil auch dort der unsterbliche Engel vom Hochhaus springt, um sterblich und ein Mensch zu werden. Und der Engel, der seither nie etwas anderes gemacht hat, als Menschen zu beobachten und sie an ihm vorbeiziehen zu lassen. Weil sie könntet ihn ja nicht sehen. Engel sind emotionslos und empfindet nichts. Und rieche und schmecke denen sie auch nichts. Und dieser eine Engel bekommt plötzlich Gefühle für Frau auf der Erde. Er verliebt sich in sie und stellt sich zum ersten Mal die Frage, wer er überhaupt ist und für was er überhaupt da ist. Also was für ein Sinn sein Leben und sein Dasein hat. Ein sehr schöner Gedanke, dass auch solch emotionslose Wesen wie Engel zur Liebe fähig sind. Doch selbst wenn man das ganze Vorwissen vom Film nicht hat, nimmt mich der Song mit. Durch seine gefühlvolle und sehr melancholische Art. Und das mag ich extrem an dem Song. Wie seht ihr das? Wie wirkt der Song auf euch? Wie findet ihr den Film? Schreibt es mir gerne in die Kommentare.
Wenn euch das Video gefallen hat, würde mich um einen Daumen nach oben freuen und abonniert meinen Kanal. Ihr wisst Bescheid. Ich hoffe, euch hat es genauso viel Spaß gemacht wie mir. Link zum Originalvideo ist in der Videobeschreibung. Zieht jetzt euch rein. In diesem Sinne, macht's gut, meine Freunde. Bleibt sauber, wir sehen uns und tschüssle. Rock'n'Roll im Schwabenland. Rock'n'Roll im Schwabenland. Rock'n'Roll im Schwabenland. Rock'n'Roll im Schwabenland.